Willkommen zu Glowy Part 9 von The Legend of Zelda. Breath of the Wild, ich werde von einem Goblin bedroht, geschlagen und verletzt. Deswegen. Okay, der verletzt mich gerade aber echt. Ja, das kann ich natürlich nicht zulassen als Link. Komm her, ich bin Link. Du kannst mich. Es geht weiter. Und ja. Ich hoffe mal nicht, dass wir sterben. Also natürlich. Im nächsten Part dann nämlich schon gegen Ganon kämpfen. Also Ganon kämpfen wird natürlich wieder da sein, das ist ja klar. Nur gegen die Flüge kann ich halt nicht mehr kämpfen. Aber was ich euch heute noch zeigen wollte, ist das Album. Oh ja, oder das Hyrule Handbuch. Also viel Spaß. Pferd. Riesenpferd. Schimmel. Herr der Wildnis. Stahlpferd, Esel, Sandrobbe, Patrizier, Frechhörnchen, Waldschwein, Rotzzahnleber, Schwarzrückenziege, Weiße Ziege, Berghirsch, Berghirschkuh, Sumpfbüffel, Hatheno-Kuh, Hochlandschaf, Steppenfuchs, Schneefuchs, Räuberwolf, Wüstenkoyote, Schneewolf, Tabanteraelch, Säbelnashorn, Honigbär, Kaisebär, Hyrule-Hund, Rumi, Spatz, Rotzspatz, Rotspatz, Blauspatz, Buntspatz, Wühlspatz, Goldspatz, Wiesentaube, Regenbogentaube, Feuertaube, Schneetaube, Bergkrähe, Fleckente, Blaufederreiher, Pfirsichreiher, Inselfalke, Seemöwe, Eldenstrauß, Huhn, Hyrule-Barsch, Maxi-Barsch, Ausdauer-Barsch, Maxi-Lachs, Horstforelle, Blutvogelle, Zitterforelle, Schleifforelle, Schwertkarpfen, Rüstungskarpfen, Dreifarbkarpfen, Schwertschnapper, Rüstungsschnapper, Schleichschnecke, Maximuschel, Schwertkrabbe, Rüstungskrabbe, Ausdauerkrabbe, Fee, Frostflügler, Blutflügler, Zitterflügler, Löschflügler, Frostlibelle, Blutlibelle, Zitterlibelle, Ausdauerschrecke, Schwertkäfer, Rüstungskäfer, Ausdauerkäfer, Schleichblümchen, Spurtkröte, Fittkröte, Spurtechse, Maxi-Echse, Löschechse, Schleim, Feuerschleim, Eischleim, Elektroschleim, Flederbeißer, Feuerflederbeißer, Eisflederbeißer, Elektroflederbeißer, Wasser-Oktorok, Wald-Oktorok, Fels-Oktorok, Schnee-Oktorok, Schatz-Oktorok, Feuer-Pyromagus, Eispyromagus, Elektropyromagus, Meteorpyromagus, Polarpyromagus, Blitzpyromagus, Bockblin, blauer Bockblin, schwarzer Bockblin, Stahlbockblin, silberner Bockblin, Moblin, blauer Moblin, schwarzer Moblin, Stahlmoblin, silberner Moblin, Exalfos, blauer Exalfos, schwarzer Exalfos, Stahlexalfos, Feuerexalfos, Eisexalfos, Elektroexalfos, silberner Exalfos, Leune, blauer Leune, weißer Leune, silberner Leune, Wächterläufer, Wächterflieger, Wächtergeschütz, Propeller, Wächterfrack, Nanowächter, Nanowächter 2.0, Nanowächter 3.0, Nanowächter 4.0, Jäger-Novize, Jäger-Offizier, Koga, Ivarok, Ivarok leuchtend, Ivarok selten, Magmarok, Glasirok, Ischirok, Magrok, Magrok, Glarok, Hinox, blauer Hinox, schwarzer Hinox, Stahlhinox, Moldora. Moldora, Eldra, Neidra, Varotra, Fluchbockblin, Fluchmoblin, Fluchexalfos, Ganons Donnerfluch, Ganons Feuerfluch, Ganons Wasserfluch, Ganons Windfluch, Verheerung Ganon,
Dämonenbestie, Garnen, Apfel, Palmfrucht, Wildbeere, Maxidorian, Frostmelone, Chili, Zitterfrucht, Sportlotus, Schwertbanane, Hyrule-Pilz, Fiddling, Ausdauerling, Maxi-Trüffel, Maxi-Edeltrüffel, Frostling, Glutling, Zitterling, Sportling, Schwertling, Rüstling, Schleichling, Hyrule-Gras, Maxi-Rübe, große Maxi, Frostkraut, Glutkraut, Zitterkraut, Sportkarotte, Fittkarotte, Rüstungskürbis, Sportveilchen, Schwertgras, Rüstgras, Schleichglöckchen, Prinzessin-Enzian, Ausdauerhonig, Masterschwert, Rute, Fackel, Holzkehle, Boomerang, Scherzhammer, Reiseschwert, Soldatenschwert, Ritterschwert, Königsschwert, Waldschwert, Zoraschwert, Eishochschwert, Gerudo-Messer, Mondsäbel, Schatzsäbel, da stehen Kurzschwert hinzu, gerade antikes Schwert, verrostetes Schwert, Gardeschwert, Feuerschwert, Eisschwert, Elektroschwert, Bockstock, Stachelbockstock, Knochenbockstock, Exalboomerang, Duo-Exalboomerang, Trio-Exalboomerang, Wächterschwert, Wächterschwert, Punkt, Plus, Wächterschwert, Plus, Plus, Leuenschwert, Bestienschwert, Chimärenschwert, Feuerstab, Meteorstab, Eisstab, Polarstab, Elektrostab, Blitzstab, Kopfsammler, Dämonenring, Bockblindknochen, Exalfossknochen, Krogfächer, Hacke, Ruder, Holzfälleraxt, Meisteraxt, Eisenhammer, großer Boomerang, Reißzweihänder, Soldatenzweihänder, Ritterzweihänder, Königszweihänder, Sora-Großschwert, Steinspalter, Felsenspalter, Bergspalter, Krudu-Zweihänder, Zashin-Langschwert, Mushin-Großschwert, antikes Großschwert, rostiger Zweihänder, Garde-Zweihänder, Feuer-Großschwert, Eis-Großschwert, Elektro-Großschwert, Bockkeule, Stachelbockkeule, Knochenbockkeule, Bobkeule, Stachelmobkeule, Knochenmobkeule, Wächteraxt, Wächteraxt plus plus, Löwen-Großschwert, Bestien-Großschwert, Chimären-Großschwert, Windklinge, Boblin-Knochen, Wischmob, Heugabel, Fischerharpune, Fischerharpune, Wurfspeer, Reiselanze, Soldatenlanze, Ritterhellebarde, Königshellebarde, Waldlanze, Soralanze, Schuppenlanze, Sermolinanze, Lichtschuppenlanze, Erzbohrer, Elsternlanze, Gerudolanze, Sanderlanze, antike Lanze, verrostete Hellebarde, Gardehellebarde, Feuerlanze, Eislanze, Elektrolanze, Bocklanze, Stachelbocklanze, Knochenbocklanze, Moblanze, Stachelmoblanze, Knochenbocklanze, Exallanze, Schlagexallanze, Duo-Exallanze, Wächterlanze, Wächterlanze plus, plus, Leunenlanze, Bestienlanze, Chimärenlanze, Lichtbogen, Holzbogen, Reißebogen, Soldatenbogen, Ritterbogen, Königsbogen, Waldbogen, Sorabogen, Schwalbenbogen, Falkenbogen, Adlerbogen, Gerudobogen, Ischinbogen, Antikerbogen, Gardebogen, Bockbogen, Stachelbockbogen, Knochenbockbogen, Exalbogen, starker Exalbogen, Stahlexalbogen, Leunenbogen, Bestienbogen, Chimärenbogen, Doppelschussbogen, Holzpfeil, Feuerpfeil, Eispfeil, Elektrofeil, Bombenpfeil, antiker Pfeil, heiliger Schild, Topfdeckel, Holzschild, Tierschild, Hasenschild, Fischschild, Reiseschild, Soldatenschild, Ritterschild, Königsschild, Waldschild, Soraschild, Schild der Winde, Gerudoschild, Sonnenschild, Schatzschild, Goschenschild, antiker Schild, rostetes Schild, Gardeschild, Gopbockschild, Stachelbockschild, Knochenbockschild, Exalschild, starker Exalschild, Stahlexalschild, Wächterschild, Wächterschild plus, Wächterschild plus plus, Leunenschild, Bestienschild, Chimärenschild, Schatztruhe, Erzbrocken, seltener Erzbrocken, Leuchtsteinbrocken. Das war's. Das war das ganze Hyrule-Handbuch. Ich hoffe, wir sehen uns nächstes Mal wieder. Bis dann, ciao.